वंदे गुरुपद्वंदम भक्तबिंदसमन्वितं श्रीचैतन्य प्रभुं वंदे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वंदे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरम् वाञ्छाकल्पतरुवस्य कृपासिन्धुभ्यः च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयतिगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेवी पिया वै केशवस्य च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाक्ष जगोद्वरुण्य धैर्यं सदा परिभवग्न भविष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्जनुतं शरण्यं भीतात्युहं पुनतपाल्भवाद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरिजित किमपि गपवधू स्वदर्शि पूर्णानुरागरससागरसारमूर्तिः साराधिका मयि कदा कृपां करोषि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकाबदातो संकीर्तनैकपितरो कमलायताक्ष विशाम्बरो द्विजवरो जुगधर्मपालो वन्दे जगत्प्रियकरो करुणावतारो। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पाद पंकजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषिः त्ववामभागं। नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वरानसीपुरपति भज विश्वनाथं। वागीशजस्य वदने लक्ष्मीर्यस्य च भक्षसि यस्यास्ति हृदय संवित् त्वं निसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नाहम इज्जा प्रजातिभ्याम तपसो उपशमेन वा तुष्येयम सर्वभूतात्मा गुरु शुश्रूषया यथा। नाहम इज्जा प्रजातिभ्याम तपसो उपशमेन वा तुष्येयम सर्वभूतात्मा गुरु शुश्रूषया यथा। नाहम इज्जा प्रजातिभ्याम
tapasho upasamenava tusheyam sarvabhutatma guru shusya sayajatha. Gauriya Goshtipati, Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur, Prabhupada Jagadguru told, Jagadguru sagt, until and unless you are totally established in Guru ohne dass du wirklich etabliert bist und das Guru Tattva verstehst, kann der Bhajan auch nicht starten, wirklich. Gauriya Goshtipati, Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur, Prabhupada, Jagadguru sagt, ohne dass du wirklich etabliert bist im Guru Tattva, bis zu dem Zeitpunkt ist wirklich das Bhajan nicht möglich. Musst die Harikatha von Gurudev hören und ihm auch dienen, wenn es möglich ist. Dann hat einmal Prabhupada gefragt, ist direkte Gemeinschaft von Vaishnavas wichtig? Ist es wirklich so wichtig, dass man die direkte Gemeinschaft hat von Gurudev? Oder kann man auf Distanz bleiben? Direkte Beziehung ist extrem wichtig, sagt er. Weil du eben den Charakter des Acharyan und alles, Siddhanta, alles sehen kannst. Und es ist nicht so, dass du Diksha nimmst und nachher verschwindest. So Gurudev sagt, wirkliche Gemeinschaft braucht man mit den Sadhus. So du musst Harinam und die Diksha-Mantras, die musst du direkt aufnehmen. Das muss der Gurudev ins Ohr sagen. So Sambandha Gyan ist möglich, wenn Gurudev wirklich vor dir ist. Wenn Gurudev irgendwo im Hintergrund ist, wie willst du dann eine Beziehung mit ihm aufbauen? Also, du musst einen Kontakt haben mit dem Gurudev, Segnungen akzeptieren, mit ihm sprechen und sich Fragen stellen. Und so, wenn Prabhupada gefragt worden ist, ob es wirklich so wichtig ist, dass man die Gemeinschaft hat von Gurudev oder Vaishnavas. Und Prabhupada gibt zur Antwort, ja, 100% ist es wichtig. Ohne dass du wirklich die Beziehung hast, den Austausch mit Gurudev, dass er dich segnet, Prasadam gibt, Harikatha spricht. So, das ist extrem wichtig alles. Oh, und dann gibt es welche, die was sagen, oh, sie haben jetzt Einweihung Diksha und jetzt können sie machen, was sie wollen. So, denen ist es nicht möglich, Bhakti zu bekommen, die was sich verstecken von Gurudev. So, du musst die wirklich öffnen. Oh Gurudev, schau da mein schmutziges Herz an, kannst du mir helfen, das zu reinigen? So, wenn du die versteckst von Gurudev, dann was kannst du denn machen? Was kann Gurudev machen? Was kann da helfen? Kann da Geld auf der Bank helfen? Na, gar nichts hilft dann, nur Gurudev kann da helfen. Krishnadas Kaviraj Goswami, yesterday in English Harikatha was speaking. Krishnadas Kaviraj Goswami am Nachmittag hat er darüber gesprochen. Krishnadas Kaviraj Goswami speaking. Krishnadas Goswami sagt, oh, er ist so gefallen, so gefallen. Wer ist derjenige, was mich befreit, außer Nityananda? Sogar Gauranga Mahaprabhu nicht, sondern Nityananda Prabhu. Gaura in der Form von Nityananda kann mich befreien. Und mein Gurudev ist Nityananda. Wer ist Gurudev? Ist Nityananda. Emon Nikhinamore. Learn Bengali. You can get enjoyment. Hari Bhajan interest. Emon Nikhinamore Keva Kipa Kore. Of course, it is not so important. If you can get Baba inside,
then any language can give you kripa. Harikatha is transcendental. Also es ist nicht ein Muss, dass du bengalische Sprache lernst, sondern du brauchst das Gefühl. Jede Sprache kann dir das Gefühl geben. Our dirty heart, Gurudev, see, so dirty thing I have done whole life, infinity life. So, du musst das Herz, dein schmutziges Herz wirklich herzeigen oder vor die Vaishnavas gehen und sagen, schau, den Schmutz habe ich im Herzen. Bitte helft mir, das zu reinigen. I am such a fallen soul, nobody cared to deliver me. Ek Nityananda Vinu Jagat Mata. Only and only Nityananda. Und Krishnadas Kaviraj Goswami sagt auch, er hat so viel Schmutz im Herzen und nur Nityananda hat ihm geholfen. Er will ein Beispiel geben. Who is going to take care of Duryodhana? Wer kümmert sich zum Beispiel um den schlechten Duryodhana? Wir sind sogar nicht einmal interessiert, seinen Namen zu hören. Das stellt uns schon die Haare auf. Der, was gegen Devotis ist, gegen Gottgeweihte, gegen die Panchavandhas. Wer will überhaupt sein Gesicht sehen? Aber doch, Baldauji Maharaj hat über sein Wohl auch gedacht. So jeder will Duryodhana aus dem Weg gehen. So Balaram hat aber auch über ihn gedacht. So all fallen soul, all whatever fallen condition in your life, but be sure, keep hope. Be sure and keep hope that Balaji Maharaj is going to give you kripa. Nityananda surely. So Baldauji Maharaj ist immer bereit, uns Barmherzigkeit zu geben. Er wird uns niemals vollkommen aus dem Weg gehen. Salvek zum Beispiel ist auch. Salvek ist ein Muslime, ein Gottgeweihter war. Nur um uns zu informieren, sagt er, dass er Muslim ist. Ein Devotee ist ein Devotee. Only to inform you that he was Muslim before. By the advice of mother, he was bound to approach Jagannath. He developed incurable disease, which is impossible. So, er hat ganz wilde Krankheit bekommen und die Mutter hat ihm, weil sie aus einer indischen Familie war, und sie hat ihm gesagt, geh doch zu Jagannath und bete zu ihm. So, das ist in Orissa, das stattgefunden, in der Nähe vom Jagannath-Tempel. Not Jagannath Puri vicinity, along little distance. Ein bisschen Distanz entfernt vom Jagannath-Tempel. From the history. And evidence also there, historical evidence. So one day, So eines Tages ist Salbek, der hat geweint und geschrien, und nachher ist er vom Tempel gekommen. Er wollte reingehen, aber die Bandas, die haben ihm das nicht erlaubt. Die Türsteher, die Wächter. So ihm war es nicht erlaubt, in den Tempel zu gehen. Und dann hat er vorn heraus geweint, oh Jagannath, oh Jagannath. Ich habe gehört, du bist der Jagannath, der Herr aller Universen. So Jagannath, denkst du wirklich, dass ich außerhalb von dem Universum ist? Ich bin doch auch eine Kreatur, was von dir abstammt, so. Aber die haben mich rausgeworfen vom Tempel. So, ich bin auch ein Teil von dir. Und durch mein Karma habe ich in einer muslimischen Familie Geburt genommen. Und jetzt erlauben sie mir nicht, deine Lotusfüße zu sehen. Und er weint und weint. So, und Jagannath hat das auch nicht aushalten können und ist dann runtergekommen von seinem Thron und hat ihm Darshan gegeben in einem Seitenwinkel. So, er ist zum Tor gekommen, zum Eingang, und hat ihm von dort Darshan gegeben, und dort ist er als Patita Pavan.
So nobody can say Amlecho cannot So attain the keiner lotus kann feet. sagen, dass Amlecha nicht die Lotusfüße von Jagannath erreichen kann. Das In 100% Krishna kann er das. bhajan there is no caste and creed, nothing, no judgment. Who is doing bhajan is excellent. All denen, So now was I Krishna can go Bhajan back to machen, the sein original exzellent, discussion. hervorragend. So, da kann man immer sagen, dass Prabhupada hat speaking, die Herkunft oder direct die Herkunft. association of Gurudev is also very important. So Prabhupada gibt uns den Rat, habe auch direkte Gemeinschaft mit Gurudev. Ohne dem, The direct so efficacy of schau auf Gurudev, was er macht, was er tut, wann und wo und hör sein Harikatha. Direct Harikatha. You have to hear. And at the same time, you will have to arrange your life in such a way, Und zu so that derselben you can Zeit get musst the du dein Leben scope, organisieren, hear Harikatha, sodass du wirklich schauen sollst, viel Harikatha zu hören und Bapu Seva. I mean direct Seva of Gurudev. einen direkten That is Seva why zu I'm leisten arranging zum something for Gurudev. that you can do. If you are interested about only Bapu Seva, Bapu, you know Bapu? Directly on it, you arrange water for Gurudev to take bath. So, wenn or du you are nur going in to, Vapu Seva interessiert bist, dass du zum Beispiel Wasser oder Früchte und das organisierst für Gurudev. Every Gurudev cannot allow you. Every Gurudev no. So, actually point is that, if you are interested, very important Siddhanta, try to realize. If you are only interested So, wenn man about, interessiert ist, nur über den Körper von you Gurudev are zu very dienen, interested about Vapu Seva, Seva, but you are unmindful about Bani Seva. Try to understand. so, und Very wenn du da important. nichts draus machst von der Vani Seva, nachher, du kümmerst dich mehr um den Körper von Gurudev, aber nicht so interessiert bist in Vani Seva. Then 100% danger can come. Und dann ist auch, das stellt 100% der Gefahr Without dar. Bani Seva, Ohne Vani Seva, Seva, wenn du nur interessiert bist auf Vapu Seva, dann kannst du in Schwierigkeiten kommen. you can fall down. If at all no fall down, still you cannot get inspiration to bhajan. Big problem. So du, So Bobas, as per Gaudiya Siddhanta, nach you dem must Gaudiya remember, Siddhanta, as per Gaudiya Siddhanta, but this Siddhanta is applicable for all four different sampradayas. Siddhanta ist anwendbar auf alle 4 Not that Sampradayas. for Ramanuja Sampradaya it is not applicable, not that. Not that, it is only applicable for Gaudiya Siddhanta, not that. I am speaking for Gaudiya Siddhanta, but it is applicable all for 4 sampradayas. Very important Siddhanta. If Bani Seva and Bapu Seva not running parallel in your So life, Vani Seva und Vapu Seva, das muss parallel sein. follow what I say. If Bani Seva and Bapu Seva not running Vani Seva parallel, und Vapu not Seva running parallel in your life, sollen, then surely some danger can come. wenn das nicht parallel verläuft, dann kann Bani es Seva Schwierigkeiten is a geben. supporting Vani factor for Seva Bapu Seva. Follow. Bani Seva is a ist supporting es factor for Bapu Seva. unterstützt Vapu Seva. Otherwise you can serve a man made of blood and flesh. Ansonsten kannst du dir denken, dass du einen Bani Seva Mann is a dienst supporting aus Fleisch und factor. Blut. Bani Seva is a supporting factor for Bapu Seva. So Vani Seva ist Hilfe für Vapu Seva. Ansonsten kannst du dir denken, dass Gurudev ein herkömmlicher Mann ist. Blood and flesh. Going to bathroom, passing stool like me, Dass er auch auf die Toilette geht wie ich und er isst wie ich. Aber das ist So nicht so. Bani Seva can give you backing. So Vani Seva stützt die, das ist immer Go Hintergrund. ahead, go ahead. Bani Seva can back you and you can go up in transcendental platform where you can Vani see Seva Gurudev is bringt dich Chinmay. immer vorwärts und du verstehst, dass wirklich Gurudev Chinmay ist. Jetzt momentan haben wir einen materiellen Darshan. Semi-material darshan. Oder vielleicht Now your darshan is material materiell darshan, und maybe, spirituell. or maybe semi-material darshan. Not fully, 50% material darshan. But Hari Bhajan means you have to do Bani Seva. So Hari Bhajan bedeutet, dass man I have Vani seen Seva such a ausführen fallen soll. soul, only interested to do some Bani Seva. Immediately feeling, you are doing Harinam, na?
how much time you take to complete your 25,000 harina. But if you Bani Seva do, you can see how nicely your feeling can come. Practical experience. Previously they knew less interested, only hearing Harikatha something, eating and sleeping. After doing Bani Seva, So Bani Seva ist ganz ein wichtiger Bestandteil von dem Sadhaka. Und dort ist enorme Kraft liegt in dem. So das Verteilen von transzendendaler Harikatha ist ganz wichtig. distribution of transcendental Harikatha, if you can share, if I can share the Harikatha Prabhupada with everybody, then Bhagavan can bless you. So wenn du die Harikatha verteilst vom Prabhupada, dann wirst du immer mehr und mehr gesegnet. Bhagavan can bless you big way, because Bhagavan is very interested. Weil Bhagavan ist auch interessiert in dem. 10 Tage zurück oder 8, 9 Tage, 8 or 10 days ago, I was speaking one Harikatha. dort hat er in seiner Harikatha gesprochen, am Nachmittag. That time I was giving one example. Dort hat er ein Beispiel gegeben. I was giving, you can remember. Perhaps you can remember, if your memory is good. Ramchandra going to cross this ocean. Ramchandra hat den Sri Lanka, you can remember. Ozean überquert, um nach Sri Lanka zu kommen. Und Hanuman Going to make one bridge. hat dort eine Brücke gebaut. One bridge, taking one Und mit stone, großen Steinen, die was er ins Wasser geworfen hat. and taking in hand, Jai Sri Ram. Und er hat den Namen chantet. Jai Sri Ram, hat den Ram-Namen auf dem Stein geschrieben und nachher hat er ins Wasser geworfen. Und die Steine sind dann im Wasser geschwebt. And Oder throwing in water, sind nicht and unter the Wasser stone is gekommen. floating. Stone floating, you heard? Then the theory of Archimedes can come to an end. Theory of Archimedes can gravity useless. But really so. Document is there. You can go to internet. You can find all So the kannst du bridge ja auch im lying Internet there. anschauen, die You can Brücke. see internet picture. The bridge made by Ramchandra is still there. From Die Brücke von Ramchandra ist immer noch sichtbar unter Wasser. Von Rameshwara From South India zu Lanka. up to Sri Lanka. You can go to internet. You can see big stone is there. Because So dort sind Ramchandra, ganz, ganz große after Steine getting unter Wasser. victory, Wo when coming Ramchandra back, then ocean, Varun there, going to pray, Prabhu, you already get victory, you are going to... Also der Ozean hat dann gebetet, oh jetzt hast du gewonnen, habt den Sieg erreicht und break my bondage. Follow. Ocean, Varun there speaking to Ramchandra. so der Ozean war nämlich Now getrennt, your seva is over. weil sie dort durchgegangen Now sind. your lila is over. Aber dann hat der Ozean gesagt, jetzt ist Lila vorbei. One stone going So. to catch me, bind me. Why not you break that stone Und and make me weil free? der Ozean war gebunden mit einem Seil und Ramchandra hat einen Pfeil und Bogen genommen und hat Take one abgeschossen arrow, then break the und bridge. dann ist And the die bridge Brücke go gebrochen. underwater. Und die Brücke ist dann, die Steine Because now sind the dann lila is over. If untergegangen. the stone go out inside, otherwise everybody can take travel, everybody can go without passport, they can go to Sri Lanka. Everybody, other country. So better Ramchandra break. So this way, that time, one incident I can say. So zu der Zeit war auch ein Squirrel dabei. Running in the tree, small, like Der rat. ist so ein kleines Eichhörnchen. One squirrel, he is thinking, I must do Ramchandra Seva. So das Eichhörnchen denkt sich auch, dass es einen Dienst leisten muss. So, es geht dann zum Wasser und macht sich nass im Körper und rollt dann am Sand und nachher geht es mit dem Sand, den tragt es dann zur Stelle und dann wirft es den Sand ab. Und Ramchandra hat das gesehen. The squirrel, what doing? He is cooperating me. He is cooperating me. He like to serve me by doing my bridge making. Ramchandra was so happy. Ramchandra was so happy, taking the squirrel in hand. So Ramchandra war extrem glücklich, wo er das gesehen hat. Das Squirrel.
das Still today you Eichhörnchen, can find the und hat es squirrel gestreichelt. having three Und, fingerprints. You can find. und deswegen hat das Squirrel And any heute snake, am Rücken you 3 see Linien. the footprint of Krishna. Any snake. Und die Snake you Schlange, can see wenn du when die Schlange anschaust, dort ist der Abdruck von Krishnas Füße am Kopf. it is the blessing of Krishna. Das ist die Segnung von Krishna. What I mean to say, that the squirrel is unable to help Ramchandra. What help we can do? What help? Nothing. But still, So was kann das Squirrel schon machen, das Eichhörnchen. Aber trotzdem ist es glücklich, ist Ramchandra glücklich, dass er den sieht, wie Ramchandra oder wie das Eichhörnchen was machen will für Bhagavan. It is not a pressure. Book distribution, important. Bücher verteilen, Harikatha verteilen. Das ist wichtig. I know, out of 100%, you can get response 2%, maybe. Vielleicht von 100 Personen, weil es vielleicht 1 oder 2 Personen haben, die was ein Buch abkaufen. But anyway, we cannot expect that everybody can do Hari Bhajan. So, wir sollen uns ja nicht erwarten, dass jeder Hari Bhajan machen kann. So, Prabhupada sagt, okay, wir sind uns bewusst, dass die Leute nicht interessiert sind an Harikatha oder spirituelle Bücher zu lesen, aber Prabhupada sagt, es ist unsere Aufgabe. Mahaprabhu hat zum Nityananda auch gesagt und zum Haridas. Jetzt, es ist alles im Chaitanya Bhagavad beschrieben. Nityananda Haridas, that you must go door to door to speak Harinam to everybody. Maybe somebody can insult you, beat you, somebody can do anything. So vielleicht wirst du beschimpft oder auch kannst verprügelt werden. Aber es ist unsere Aufgabe, die Nachricht von Bhagavan Sri Krishna, von Gottesbewusstsein zu verbreiten. Die Nachricht von Srila Bhaktivinoda Thakur, von Prabhupada. If it is personal speech, if it is material speech, we cannot go. So, wir verteilen nichts Materielles von materiellen Leuten. Sowas verteilen wir nicht, aber transzendentale Apakita Harikatha. Wenn man das weiterreicht, nachher, wer weiß, dass vielleicht einer nach Mayapur kommt und der sucht nach dem. Babaji Maharaj sagt, er selber, auch, ihm ist das auch passiert. Er ist mit der Hilfe durch seine Großmutter ist er auch in die Gaudiya Math gegangen. Manchmal hat er die Gaudiya Math besucht. Und danach hat er sein Gurudev gesehen auf einem Bild in einem Shop in Vrindavan. Und dann ist das Ganze, hat es einen Lauf genommen. So Harikatha verteilen ist auch ganz wichtig. Aber zum Beispiel ist auch nach Mayapur gekommen. In der Kindheit hat er gespielt und hat in Mayapur hat er mehr und mehr Inspiration bekommen. Just like mad, I am watching Mayapur. What I say, all transcendental, like the star in the sky, like the moon in the sky, the trees and planet I see is new. Really? Many times before I saw moon and sun. So, für ihn war alles neu, auch der Mond, die Sterne, und er hat sich so gefreut, jetzt in Mayapur zu sein und in Navadvip Dham. So, wer kann sagen, dass nicht vielleicht einer kommt nach Mayapur und so, they're coming meat roll, egg roll, everybody would think. Some of them,
So, es sind viele dabei, die was Mayapur besuchen mit materialistischen Gedanken, aber doch, es kommen auch welche, die was spirituell Fortschritt machen. So. Auch wenn man in Nishingadev zum Beispiel, man kann auch Nishingabali gehen zum Beispiel. Swami Maharaj hat auch Bücher überall verteilt. In jedem Tee-Shop oder Kaffeeshop. Vielleicht 1 oder 2 Stunden. So soll man seine Zeit verbringen, seine Materialien verwenden, sein Auto, sein Körper und so weiter. Durch das fühlt man Energie. Er kann uns versprechen, wenn man das macht, nachher kann man wirklich Fortschritt machen. Und Prabhupada sagt auch, sitz nicht in einem Zimmer und chant Harinam. Du chantest die heiligen Namen, das ist materieller Name, du kannst den ganzen Tag chanten. Aber das ist nicht wirklich der heilige Name. Du bringst dich schlussendlich mehr in Schwierigkeiten, weil der heilige Name ist nicht der transzendentale heilige Name. So, wir sollen Your Harina is not actual Harina. So better you try to get some backing of Bani Sheva. So der Harinam, was die meisten chanten, ist ein materieller heiliger Name. Also besser, man leistet Dienste oder gewissen Seva in Bani Seva. Bücher publizieren, Bücher drucken, verteilen und so weiter. So, Babaji ist auch von Vrindavan gekommen. Er hat nicht einmal einen Topf oder irgendwas zum Kochen gehabt. Der ist allein da gewesen und alles hat allein angefangen. Dann hat er so viele Bücher sind geschrieben worden und gedruckt worden und er hat die Bücher verteilt in Devananda Gaudimat, Gopinath Gaudimat und so weiter. Jetzt sitzt er vielleicht im Vyasasana, aber das ist nicht durch Politik oder irgendwas, sondern das hat er sich hart erarbeitet. So Bhagavan Nityananda aus seiner Barmherzigkeit heraus sagt er, deswegen spricht der Harikatha und so verteilt er Bhagavans Barmherzigkeit. Er ist nicht interessiert, dass er Guru wird oder Guru ist, aber er muss ein Guru sein. So, das hat eine tiefe Bedeutung, Gurugiri. So, direkte Gemeinschaft ist wichtig. Die ganze Welt hat sich aufgelehnt gegen Prabhupada. So, er sitzt im Vyasasana. Er kann keine Lüge sprechen. Vielleicht gibt es Acharyas, die was im Vyasasana sitzen und viele sagen aber, sie können extern sagen, dass sie Prabhupada verehren, aber schlussendlich können sie nicht das Shalakam berühren oder Nishingadev und sagen, dass wir wirklich Prabhupada von Herzen lieben. And they can touch, immediately same day they can get result. They can say, they cannot speak lie. You speak that you love Prabhupada, Bhakti Siddhanta Swami. You speak, I am less interested about your position and rank. So, geh zum Nishingadev und halt deine Hand drauf und sag, dass du wirklich Prabhupada liebst. So, wo du herkommst, ist ganz egal. Wir sind daran interessiert, was für ein Seva, was für Vani Seva er macht. There is countless, why not you ask me? Foolish, why not you ask me? I can show countless articles. You are not going to read, you are not going to allow people to read, because you are going to give me article, idiot. So many articles, countless articles there, from Gaudiya, here, there, why not you can? If you have honest intention, if you have your honest intention, why not you
show public, this is written, and you see my character. This is written in Shastra, and I am loose, my character is loose character. Why not to speak? You would like that to cheat himself. You cannot give keeper to this bondage soul. Only you can give sweet ball. What you can do? So they cannot just touch Nishinga temple and say that we are So, die meisten können nicht wirklich Nishingadev angreifen und sagen vom Herzen, dass sie wirklich Liebe haben für Prabhupada. Drama is good. You can play one drama. So, die meisten machen nur Drama und praktisch Leben ist verschieden. So Baba speaking, direct seva, So, Prabhupada sagt, Vani dass Seva and Bapu Seva direkter must go Dienst, parallel. Bapu und Vani Vani Seva Seva muss and Bapu parallel Seva can go funktionieren. parallel. If some Parallel Gurudev, laufen. if some elevated Vaishnava bless you and speak my song, you go and speak Harikatha. I give you Wenn order. ein Gurudev dir wirklich sagt, oh, geh in dein Land und sprich dort Harikatha vor die neuen Studenten. Okay, Gurudev kann Kraft If you geben. want to be deviated from the track of Gurudev, immediately then and there you can lose your power. Aber wenn du dich trennst vom Gurudev, nachher verlierst du The sofort moment deine you like Kraft. to get deviated from the track of Gurudev, then you can discover yourself in the midst of countless problems. So, und du bist in einem Ozean voller Probleme. Du musst eben in der Linie sein mit Gurudev, mit Shiksha Guru, Tirtha Goswami Maharaj, Vaman Goswami I am in line Maharaj, with Sridhar Maharaj. Sridhar I Maharaj. know I am a very poor man. I have no capacity. Okay, er But sagt, still er I hat tried. keine Kapazität, aber er versucht, Sincerity es is there, no? weiterzugeben. I cannot Genau say I am in dasselbe, line was totally er with Sridhar Maharaj, gekriegt hat. totally with, Keshav Goswami. I cannot say that one. Er That kann much nicht sagen, dass capacity I er don't wirklich have. komplett But I can gleich claim, ist wie I Sridhar can Maharaj speak, oder I Bhakti can Bhagan put Keshav guarantee. Goswami. I am trying my Aber best. er Up to the kann last die breath of Garantie my life, geben, dass I er can sein try. Bestes This way. versucht. Let whole world go against me. Okay, lass sich die They cannot ganze allow Welt you. gegen If ihn you play this aufwenden. kind of Harikatha, just few days ago, 1 month, not 1 month, he is responsible. He is speaking, Maharaj, there is some shop locking for long time. We can rent. I go with him Soll to er that halt seinen temple. Shop geben And request in them. Mayapur und They Babaji say Maharaj we hat can dort gefragt, discuss with our committee members. And Okay. one big Acharya is there in this committee. Who Sie müssen das externally love me, besprechen, ob sie den internally Shop like me. hergeben. Das I don't müssen like sie to mit den name. Acharyas I besprechen. request that man. I can pay whatever salary. So, Babaji Maharaj hat auch gesagt, okay, er kann auch zahlen, monatlich, was sie verlangen. Aber dann haben For sie 2-3 schlussendlich months, gesagt, I can show nein, you. nein, He is responsible. For 2-3 months, it is lying there. They cannot give to me. Because I can play Harikatha. Speak about Prabhupada. so, weil sie eben nicht erlaubt haben, weil sie eben gewusst haben, dass dort Harikatha verteilt wird und Prabhupads Worte verteilt werden. So, beim Verteilen von Harikatha wird man Probleme antreffen. We have document what we are speaking. But you show your document. What I am speaking, 100% I can show you all document. But what you So, are speaking, was you show documents. Babaji Maharaj Can you show spricht, documents? er hat, What you es are ist speaking, alles he cannot show. zu 100% im Because you are Einklang mit speaking den Schriften. So Yes. können das die anderen aber I am auch shouting like aufzeigen. dog. Because I am the dog of my master. So, Prabhupada Babaji Bhakti Maharaj sagt, er is ist my der Hund identity. von seinem Meister und der bellt, So be wenn careful. etwas nicht stimmt. Vani Seva, So, always Vani try to hear, Seva. don't think about material thing. Do and try to get up from Maya. So Vani Seva and Bapu Seva going parallel. So Vani Seva und Even Bapu they are Seva, das necessary to funktioniert allow gleichzeitig. me playing Harikatha Viele near Leute temple. sind auch, They can allow one ice cream man, they can allow all outside vendor to sit there. They so can die allow. erlauben vielleicht Eiscreme-Verkäufer oder irgendwas Imbissverkäufer dort stehen, aber sie erlauben nicht, dass man dort steht, You can sit, but Harikatha they are less spielt interested. und nachher Bücher verteilt. This is the condition. So, das ist die heutige Situation. Who can give vote to me? Because Maya is there, all against me, unnecessary. I am not enemy. I am not your enemy. I can promise I am not. I am your friend, genuine friend.
but they think I am their enemy. So, Because Babaji they Maharaj cannot sagt, er make ist der market, Freund von their allen, market er ist becomes nicht ihr down Feind, market. aber die Because zeigen I'm auf ihn, speaking als this wie way, er ihr Feind wäre. Und erlauben ihm nicht, If I can Harikata flatter them, then zu okay. verteilen. If I cannot flatter, I never apply oil to anybody. It is your Wenn er auf ihre Füße Öl auftragt, nachher okay, nachher stimmen sie ihm zu, aber das macht er nicht. Er hat keine Schmeichlerart, sondern er will nur das weitergeben, was Prabhupada gesagt hat. Das ist nicht sein persönliches Interesse. Er dient sein Guru Varga. Vani Seva und Bapu Seva funktionieren parallel. Your Bani Seva and Bapu Seva must go parallel. If not parallel, Bani Seva is less, not parallel, then you can discover yourself in the midst of countless problems. So, wenn das nicht parallel verläuft, dann kannst du dich selber schlussendlich in einen Ozean von Schwierigkeiten vorfinden, weil du nicht wirklich die Vani Swarup verstehst. Gurudev, wer er wirklich ist. Then you cannot understand. You cannot see the Bani Sharup. What is the Bani Sharup of Gurudev? Then big problem. So, Bhagavan Sri Krishna is going to prove that Bani Sheva and Bapu Sheva, both Krishna doing. Krishna going to prove. Krishna talking with friend. Krishna talking with his friend, boyhood friend. So Krishna, jetzt kommt man wieder zum Thema Sudama Vipra. Und Krishna und Balaram sind zu Gurukul gesendet worden. Von den Eltern nach Ujjain. You see the idealism. I'm not joking. You must see the idealism of Krishna. You think Krishna is passing lecture, not Robi. Today I can explain. Krishna is doing ras, so who is going to care him? Today I will have to explain this point. Why Shukdev Goswami is speaking this way? That you should accept their proposal. If you look their Leela, then you will be in confusion. Though Krishna not going to do any rubbish thing, but we can think wrong way. Krishna not doing one single thing rubbish. Also Krishna macht keinen Fehler oder irgendwas Falsches. Rasalila ist das Höchste, die höchste Reinheit. Aber wir beschmutzen das. Wir denken, dass Krishna Ratschläge gibt, aber selber ist er im Rasalila. So am Nachmittag in der 2. Klasse erklärt er die Gopi geht. So dort kommen die Themen vor. So don't think that way. Don't think negative way. Try to give positive side. If you are standing in negative side, whole life you are standing in negative way, negative part, side, then who can? So, wenn du im ganzen Leben auf der negativen Seite bist, wie willst du das erwarten, positiv was zu erreichen? No sincerity of Guru Seva. So, es ist keine wirkliche Ernsthaftigkeit da von Guru Seva. In seinem ganzen Leben hat er nicht wirklich gesehen, außer Brahman Goswami Maharaj, Tirtha Goswami Maharaj, ganz wenige, Bharati Maharaj, was die für Guru Seva geleistet haben. Was für Ernsthaftigkeit, wie die gelebt haben, was die gemacht haben. So jedes Interesse auf jedes Interesse von Gurudev schaut Bharati Maharaj. So das Interesse von Gurudev wird nicht einmal ein kleiner Prozentteil wird ignoriert von dem Wunsch von Gurudev. I am such a big dog. I cannot allow even 0.0011% self-interest. Okay, I cannot say. I can reserve. So er ist immer bereit, Guru Seva zu leisten, für jeden Prozent. Weil er sich als Hund vom Gurudev identifiziert. Wenn du in das Zimmer vom Meister gehen willst, dann bellt der Hund. Der Hund hat die Aufgabe,
In the whole Der Hund creation, ist eine ganz in the whole creation, treue, dog is the most faithful ein ganz creation. treues He always, Wesen. that dog always like to So der protect Hund, the der interest schützt of immer master. das Interesse von seinem Tumi to Meister. Thakur, tomar kukur bolia. In Kirtan, Bhaktivinoda Thakur speaking. You go through this Kirtan. So der Bhaktivinoda Thakur schreibt es in seinem Kirtan. Sarvasva Jana Jana Porichini Porichini tomaru Ghare ghare. Tumi to To Thakura, Thakura tomara Tomara kukuro, Kukuro bolia Bolia jano Jano hamore. Hamore. You know me as your dog. Hey Prabhu, So hey Guru, Gurudev. versteh mich als dein Hund oder Bhagavan, ich bin dein Hund. We can start competition with Gurudev. We can start non-cooperation with Gurudev. Zuerst We dann can fangen start wir einen confrontation Wettkampf with Gurudev. an Tomorrow I can oder discuss. mit Very Gurudev sad. und dann fangen wir Very auch painful an situation. noch He is doing seva. zu kämpfen mit Gurudev. He is doing seva. Okay, I know he is doing seva, but forget. Sincerity not there. Sometimes forget. Yesterday I start, with the last teachings of Krishna. So gestern Harikatha hat from er 10:30. Up to 25 die letzten Lehren minutes, von Krishna no connection angesprochen. he is meeting. And people think there is no Harikatha. For Und 25 minutes I am für speaking, 25 recorder Minuten war catching, das unterbrochen. but he is not giving connection. He should have sincerity. There 9:30 he must record. I will have to shout like dog. I am a very cheap man. I have no money. I have no money, no disciple, I am no foreign teacher. So cheap, believe me. I am such a cheap thing, cheap man. Such a cheap, you cannot even imagine. So they are thinking that. 25 minutes, why Harikatha going up? People say, whatever, today no Harikatha. After that they find in between some Harikatha. We are alert like dog. In the life of my Guru Seva, I was like dog. I used to sleep So, Babaji Maharaj just selber beside im the Dienst zu bed. seinem Guru Maharaj Gurudev, here in er hat this auch bed. I'm sleeping like dog. neben dem Gurudev With one geschlafen wie Hund. sack, potato Mit sack, einem, potato sack. Potato sack. Kartoffelsack. Put in one potato sack here and lying here. Dort hat er Gurudev sich said, "Why you hingelegt. sleep? You Und sleep Gurudev nicely." hat gesagt, nein, leg dich doch Maharaj, if I sleep in nicely, ein Bett. then when you can Aber er do hat your gesagt, work, Maharaj, when you oh, get up, I cannot wenn ich awake and serve you. gut schlafe, nachher wenn du aufwachst, If I nachher sleep kann ich ja nicely nicht with dienen. blanket, everything, Nachher schlafe ich. very nicely. Then Gurudev can go to bathroom, I cannot remember. Baman Maharaj, Baman Goswami, same thing happened. I'm in the Sevak, sleeping down, very nicely with blanket. And Baman Maharaj thinking, why should I disturb that Jivatma? I should go to bathroom alone, without helping. So, mit Going to Mama Maharaj bathroom ist es and auch sleep passiert. Der and ist drink auch jemand im and- Zimmer and- gewesen, aber der ist halt am Boden geschlafen. Und Mama Maharaj hat sich So in gedacht, Guru warum Seva, soll ich den there is no stören? question of Und nachher resting. ist er ins Bad gegangen und You ist like aber to do Guru ausgerutscht. Seva? You like to do? You can So, take. Guru Sevak ist immer bereit, Guru Seva mean no question of wirklich resting. Guru Seva Seva zu lassen. mean Guru no Seva question of bedeutet resting. keine Frage von It is Rasten. written in Bhagavatam. Es ist, If da hat man Gurudev kein Rast mehr. not going to call me, Wenn hey, Gurudev son, dich come, nicht take ruft, prasadam, komm und nimm Prasadam zu dir, Not dann tasting hast du it. auch nichts If zum Gurudev Essen. not calling, oh my son, come and So take du, prasadam. der wirkliche Gurudev Sevaka, not der isst speaking, nur, wenn all es der day want to Gurudev fast. sagt. It is called brahmacharya. Ansonsten fast ist. If Das Gurudev nennt sich that Brahmacharya. day not speaking to test me, come and take it. I am fasting. So Guru Seva means no resting. I can So reserve my Gurudev resting bedeutet, time. I can dass du reserve my wirklich protect my nicht resting time. Then I can do rasten 2 hours kannst. I can do Guru Seva. Okay, It is für not 2 Guru Seva. Stunden kann ich That Guru is why Seva machen. successful Das are ist not nicht Guru Seva. Why you are not getting success in Advaita? Das What ist, can be warum the- die meisten nobody can keinen speak. Erfolg haben. All like to pass away. Nobody like to speak you this truth. But you like to reserve your resting time. That's why Guru Kripa not coming. So, wenn du rasten If you willst, give total- Rast nach if you Rast give suchst, total to Gurudev, dann kommt auch then let me nicht see wirklich you are getting Guru Guru Kripa Kripa. or not. So, Gurudev Give wird dich total testen, ob du to wirklich Gurudev. Let me 100% see dein you are Leben getting gibst. Kripa or not. Und dann schauen wir, ob du Guru Shiva is not a matter of Barmherzigkeit kriegst oder nicht. You think I am making a joke in Harikatha. Not that. So, das ist kein Shiva Scherz, Grasti, sei Harikata. Gurudev gone Das to sind alles bathroom, ernste Themen. sleep, old age, sleep. Oder
Rama Goswami ist ausgerutscht im Bad. So, wir können uns das nicht erlauben, dass Gurudev alleine ins Badezimmer geht. So, wenn Gurudev sich schon im Bett aufrichtet und nachher muss man bereit sein, ihm zu helfen. So, Bhakti Pramod Puri Goswami hat die Nacht fast nie geschlafen. Er ist immer aufrecht gesessen und hat chantet. Die Zunge hat sich ständig bewegt. Und Gurudev hat auch alles mitbekommen. Einmal hat jemand illegale Aktivitäten ist nachgegangen und Gurudev hat gefühlt, oh, was ist los, was ist los? Er hat das gefühlt. Und am Morgen hat er dann den Brahmachari gerufen. Und der Brahmachari schaut nach unten, am Boden. Go to foreign country, they are also doing all rubbish, fall down, the government giving order, go out immediately, within 24 hours. This is called Guru Seva. Guru Seva means myself. Our Guru Seva means myself. I can give some interest. So Gurudev is not man. So long as you are going to make a bonded soul your Guru, he cannot get any advantage. He cannot get it. What to do? It is Shastra. So Guru Seva ist das und auf, das Wichtigste. Und du musst wirklich immer bedacht sein, was Gurudev jetzt braucht in dem Moment und das, was für einen Dienst du leisten kannst. Du musst immer bereit sein. Du kannst keine Zeit für dich behalten. Bhagavan Sri Krishna is not going to speak any story. Bhagavan Sri Krishna went to Gurukul and the idealism of Guru Seva you watch. That is the main thing of this chapter. Bhagavan speaking, Bhagavan speaking to, yesterday I told, those who are going to take shelter of my advice, they can very easily cross over the painful ocean of material life. Nonu orthoko vida brahmano varnasrama vatamiho je maya guruna vacha taranti anjo bhavarnava. Follow. First sloka I told that Guru, Pita, Father is the first Guru. Second Guru, when I am going to take Gayatri Mantra and all reformation, Sanskar, after that I am going to take lesson of Ved, Vedanta, everything. I am going to develop Dibbo Gyan. And he is just like me. Gurudev is not just like me, but Gurudev is equal to me. So Bhagavan sagt, dass Gurudev ist verschieden von mir, aber er ist doch auch eins mit mir. Not that Gurudev is man and Bhagavan is Bhagavan. Es ist nicht so, dass Gurudev ein Mann ist und Bhagavan ist Bhagavan, sondern Gurudev ist Bhagavan selber. Acharya Mam Vijnaniyam. So, Krishna speaking, all those who are going to follow Varnasam Dharma, for them this procedure very important. Second Guru is as valuable as me. At the same time, there is third Guru who is most worshipable, who is the original so gibt es den ersten Guru, der Vater und die Mutter, dann das zweite ist der Guru, was dir die Brahmanes nur gibt, dann gibt es Diksha Guru und der nächste Guru ist Bhagavan selber. So, der zweite Guru ist mehr wichtig, weil der ist auf der gleichen Position, der ist mit mir gleich, sagt Bhagavan. Und Krishna ist der dritte Guru, der was sich versteckt, jeder kann ihn nicht realisieren. Diejenigen, was dem zweiten Guru dienen, die können Krishna, den dritten Guru, realisieren.
those who are not going to serve the second Guru, from So whom nur you are learning diejenigen, die was Vedanta, Bhagavatam dem system, zweiten you're going to Guru ignore dienen, die haben for die your Chance, den self-interest. dritten You Guru can zu go to hell. erkennen. Krishna speaking, oh Brahman, among, Krishna sagt, oh Krishna speaking, Brahman, oh Sudama, oh my friend, oh Sudama, mein Freund, among those unter denen, who are following, among those who all are following, among those who all are following die was alle Varnasam Dharma, dem Varnashram Dharma not folgen, that everybody can become Tattva-Gyan. nicht jeder wird zum Tattvagyani. Not that everybody. Varnasam Dharma, Varnashram Dharma, some section, some group, vielleicht ein Teil some davon, group, die some section entwickeln can follow Varnasam Tattvagyan Dharma. und andere, die folgen dem Varnashram Follow. Dharma. Some group, some section can follow Varnasam Dharma. But that doesn't mean everybody can come success. Those who are sincerely following Varnasam Dharma, very sincerely, very punctual, So die, was dem those who are Varnashram going to Dharma respect wirklich Gurudev, folgen they und can Gurudev become Tattva-Gyan. Follow respektieren, what I das say. wären auch Tattvagyanis. It matters that you are, I am Grihastha, so what? So, das You ist kein Grihastha, you Problem, can ob du become Gehashter bist topmost oder Tattva-Gyan. was auch immer für Who told Ashram. you you are Du Grihastha? kannst You cannot- Tattvagyan bekommen. You Grihastha, so what? You can become Tattva-Gyan, provided you are serving Gurudev. Wenn properly, du Sadguru. wirklich Sadgurudev Krishna dienst vom speaking. Herzen. Not that everybody, those who are following Varnasram, Dharma, they can become Tattva-Gyan. A few among them can become Tattva-Gyani Pandit. So nur einige davon werden be wirkliche careful. Tattvagyanis, nicht alle, die was dem In the form Varnashram of Dharma Guru. folgen. In der Form von Krishna Guru, speaking, Krishna those who sagt, are going to hear, accept my Tattva-Gyan. diejenigen, was my mein advice. Tattvagyan, meine Ratschläge akzeptieren. So you can put question, Maharaj, you are speaking about Guru, Krishna speaking about myself. Guru and Guru und Krishna ist dasselbe. Guru Krishna act Koriman. Regarding So der glory Ruhm of Guru and Krishna, von Guru all und the Krishna same. ist dasselbe. Guru is more, even Guru more. ist sogar mehr. It is written in Chaitanya Bhagavad. Es steht in Mahima Chaitanya, and bei Krishna, Chaitanya regarding da glory, beschrieben. Guru and Krishna all the same. Even Guru is more. So Krishna speaking, those who are following Varnasam Dharma, not So that Krishna everybody sagt can denen, was become dem Tattva-Gyan. Varnashram Some Dharma of them. folgen, nicht alle werden sie Tattvagyanis. And I am going to Und give Krishna Tattva-Gyan sagt, in er the gibt form of Guru. Krishna Tattvagyan in speaking, der Form aber durch den Guru. I am Gyanoda Guru. Gyanoda means those are giving Gyan. Who giving Gyan? Krishna giving Gyan. Krishna gibt das Wissen, das Jnana. Those who are following my advice, Diejenigen, was meinen Ratschlag folgen, ich, derjenige, was die Quelle von allem Wissen bin, I am going to arrange knowledge for everybody. I am giving knowledge to everybody. I am the original source of all knowledge. ich organisiere So, those who are going to follow me das sincerely, Wissen für alle. So diejenigen, die was mir folgen, they can cross over die this können material auch ocean den materiellen Ozean überqueren. very easily, without any trouble. You can cross. Nanu arthako vido brahman varnasramo vatamiho je maya guruna vacha taranti anjo bhavarnavam. Taranti anjo means very easily. Anjo means anjasa. Taranti means they can cross very easily. Oh, very easy. Without any trouble. So, die Then zum after that, Gurudev the kann da sloka ganz I told leicht über den Krishna materiellen Ozean helfen. Naham ijya Aham icha prajatibhyam prajatibhyam tapasho tapaso upasamenava upasenava tushiyam tushayayam sarvabhutatma sarvabhutatma guru guru shushayayata. shushayayata. What Krishna speaking? So was sagt Naham ijya prajatibhyam tapasho upasamenava tushiyam sarvabhutatma guru shushayayata. Naham ijya prajat. Don't think that you Naham can sit icha inside your room. Brajapyati. I see
So denk nicht, dass du im Zimmer sitzen kannst. Es gibt einen Devotee, der ist den ganzen Tag im Zimmer und macht Archana. Er hört nicht Harikatha. Den ganzen Tag macht er Archana, geht zur Ganga, kocht was oder vielleicht kocht er nicht. So eine Art von Vairagya hat keinen Wert. Das kann man verwerfen. So die Leute, die was wirklich Harikatha aus dem Weg gehen, Babaji Maharaj sagt, deren Gesicht will er gar nicht sehen. Oh, Maharaj is busy with what busy? I can understand he is a great devotee when he is interested about So Harikatha. diejenigen, was Interesse an Harikatha haben, das ist das Siddhanta von Prabhupada, dann it is the Siddhanta Bhagavatam. Siddhanta Bhagavatam I can show in Bhagavatam, first canto. dann kann man I can sagen, show document from Bhagavatam. Those who are not growing so diejenigen, die interest was in kein Harikatha, Interesse haben in Harikatha, was soll man da noch dazu sagen? any amount of my small effort, I am very poor. So alles, was man I macht, cannot vielleicht arrange prasadam for you all. kann man nicht viel machen. Babaji Maharaj sagt, vielleicht kann er nicht für jeden Prasadam But organisieren, that doesn't mean aber I das am bedeutet heartless. nicht, dass er herzlos I ist. have no money, I cannot, Er hat vielleicht kein Geld situation cannot permit oder me. die Situation erlaubt ihm So nicht. the amount of, so Prabhupada speaking, any amount of very small effort, So jeder kleine Aufwand oder any amount of very small effort, you are very poor, you cannot serve Gurudev. But you auch have wenn to du nicht show wirklich your Gurudev dienen intention, kannst, aber du heart, sagst you like to serve. vom Gefühl her, dass du wirklich Gurudev dienen willst. Das ist mehr als wie genug. Dann kriegst du automatisch Kraft, so wie eben das kleine Eichhörnchen. Das Eichhörnchen kann nicht viel machen. Es ist ganz schwach im Endeffekt, aber Ramchandra war glücklich. You are spending lakhs of rupees for Gurudev, not that. Very poor man. You are giving something to, out of love. Give, give, give. What you bring for me? Gurudev is love. So Gurudev Not that you akzeptiert can jeden give kleinen donation lakhs Dienst, of was man rupees, macht. then Gurudev give. Es Not ist nicht, that. dass Gurudev Anything zufrieden you ist, wenn du mehr und with mehr love, Geld gibst, Gurudev sondern cannot. alles, was mit Liebe geben I wird. have no financial power. I have no, manpower. Okay, whatever power I have only my speech. I can say. Whole world can say that you cannot do any seva. I cannot do. Okay, no problem. But only I have no money for So manpower. Babaji Maharaj sagt, er hat vielleicht nichts, er hat vielleicht nicht My viele futile effort, Leute um ihn oder er hat nicht viel Geld. I pray to Prabhupada, Aber I die pray Vani to my Seva, Guru die that they Worte approve über my Bhagavan futile effort of Upanishad. oder das Sprechen von I'm very small Harikatha, Christian, das ist sein very cheap einzigster, man. das Einzigste, was If er there is geben lot will, of money, was er hat. then that man is valuable man. I'm very cheap man. I'm not- Heutzutage ist no es aber deposit, so, nothing. die Leute sind bekannt oder anders sind, die was viel Geld haben, viele Leute um sich. Krishna speaking, Naham ijja prajatibhyam. Don't think I become satisfied by worshipping. Krishna speaking, I am not speaking. So for his Krishna sagt idiot. selber, Krishna speaking. dass er nicht zu viel zufrieden ist, nur wenn man ihn verehrt durch Archan. Don't think I can become very satisfied because you are worshipping me. With what mood? With what mood you are So was für worshipping? That is the Stimmung main ist thing. dahinter, das ist die Hauptsache. Ijamin Archan. Ijamin Archan. And Cham bedeutet Archan und Prajatibhyam bedeutet Haushälterleben, Grihastha-Leben. Prajatibhyam means Grihastha life, where you have the right to give birth to one baby. Wo du das Recht hast, dass auch Grihastha ein life Baby, means you will have to give birth. If you don't do, so it's Grihastha-Leben offense. bedeutet, Grihastha life means you have to give birth to one baby. dass da der Kind auch geboren werden soll. Ansonsten ist das ein It's Vergehen. very good for Shastra, then you can go for Banprastha. Otherwise, Grihastha life useless. Ansonsten, was This bringt way, das Grihastha life won't Grihastha-Leben? allow. So Krishna speaking, somebody think, I am very satisfied because they are worshipping me. So No, Krishna ist nicht not so, that. dass er zufrieden ist, weil er jetzt As verehrt somebody wird durch think, Archan. I am living Grihastha life, Und I manche can denken not sich, that.
Grihastha life should be at the line. Grihastha-Leben muss eben in der Linie sein mit den Schriften, Somebody im think Einklang by mit den tapasya, Schriften. aussterity of Manche finances, denken, durch oh, Entsagung, I'm durch doing aussterity of Tapasya finances, Bhagavan can become kann very sad. Bhagavan No, glücklich werden. Bhagavan speaking. Aber das ist nicht der Fall. Bhagavan selber sagt, Naham tapasho upasamena va Icha tusheyam Bhajatyam sarva bhutatma guru Tapaso shutsho Upasamena va. sayayata. Hey Sudama, hey my friend, Ich sage, oh Sudama, mein by Guru Freund, Seva, durch Guru I Seva, become so happy. dort werde ich Krishna so speaking. glücklich. Krishna sagt selber. Krishna speaking, Krishna speaking, Krishna speaking by Guru Seva, Krishna speaking by Guru Seva, Krishna speaking by Guru Seva, Krishna I sagt, become durch so Guru happy, Seva, so durch happy, Guru so Seva werde happy, ich so glücklich, so glücklich. by any procedure. So bei kaum anderen Vorgang I bin never ich so think glücklich als wie von that Guru Baman Seva. Maharaj is not my Guru, he is my godfather. I never told that Srila Bhaktivala Tirtha Goswami Maharaj, So Srila Vaman Bharati Goswami Goswami Maharaj, Maharaj is my Srila Bharati godfather. Goswami I never Maharaj told und in my life. Any er Harikatha hat will show me. niemals gesagt, dass I think they are my das sind Guru. all seine Schicksal-Gurus Saka. Er sieht sie von der Sichtweise. I never see that way. I never wanted to take advantage out of their financial power or any kind of power, never. That's why Bhartimana used to love me. He was very neutral man. So Bharati Maharaj war ganz eine neutrale Person und hat auch Some sehr other viel Liebe acharyas, für den they are Babaji within some Maharaj gehabt. condition and some problem can be there, that's why they cannot speak openly. But he used to speak openly. I never think they are my godfather. I think Guru. So er denkt nicht, dass das seine Gottbrüder sind, sondern das sind seine Gurus. Bhaktivala Tirtha Goswami. Es ist nicht so, dass du sagst, oh, Bhaktivala Tirtha Goswami, das ist nicht mein Guru, so ich gehe nicht hin und helfe nicht. Guru Tattva ist ein ungeteiltes Tattva. So Bhagavad Maharaj will uns eben damit sagen, damit, so wie er selber nicht zu einer Partei stimmt, sondern er respektiert alle Gurus in der Linie von Prabhupada und Bhaktisiddhanta. Then you cannot live, you cannot survive in Bhajan. Your bank money cannot give you support in your Bhajan. Auch wenn der Gurudev die Welt verlassen hat, danach brauchst du wieder einen Shiksha-Guru. So dein Geld kann dir nicht helfen. My Gurudev gone. So, Gurudev ist der einzige Schutz für uns. So, wenn der Gurudev die Welt verlassen hat, nachher braucht man Shiksha-Guru. Und auch nur eine Kleinigkeit von Guru Seva gibt da einen riesen Erfolg. Also du brauchst gleich ganz wenig Guru Seva machen und dann wirst du sehen, wie viel Kraft du kriegen wirst. Nayan Atma Balena Hilabhya, das ist in der Upanishad beschrieben. So in der Upanishad steht Nayan Atma Balahinena Labhya. So diejenigen, die was schwach sein, die was nicht genügend Guru Kripa Chitbal bekommen, die können auch nicht Haribhajan perfekt ausführen. It is written, Upanishad. In Upanishad it is openly written. Openly it is written. Nayam, you understand Sanskrit? No. Bengali? No. Okay. No problem. Still I am trying. Hindi, you understand Hindi? You say no, Hindi. Knowing nothing. Nayam Atma Bola Hinelo. Nayam Atma Bola Hinelo. It means Na Ayam Nayam Atma Balena Hilabhya. Bola Hinelo Labhya. I split up, understand? In Sanskrit I split up. So er hat das jetzt aufgeteilt, das Wort Na Ayam Atma Bala Hinena Labhya. Und jedes Wort kann er jetzt erklären. Ayam Atma. Das ist Atma Tattva. Na bedeutet nein, nein. Nicht. Ayam Atma, die Atma, die Seele, kann nicht
sich manifestieren vor dir. Nayamatma, Bala Hinena Labhya. Vor denjenigen, die was keine spirituelle Stärke haben. Bala Hinena. So diejenigen, was keine spirituelle Stärke haben, die können das Atma Tattva nicht wissen, nicht erkennen. So die Bedeutung von Schwäche ist, dass du nicht erfolgreich bist, dass du genügend spirituelle Energie kriegst. Dein Dal, Milch, Käse, das kann dir körperliche Stärke geben. Aber innerliche Kraft kannst du kriegen durch Guru und Vaishnava. Aber du musst immer denken, dass Guru Tattva unteilbares Tattva ist. Es ist nicht so, oh, jetzt ist kein Gurudev mehr, dein Gurudev nicht in der Welt, so, wer ist Gurudev? So, das ist alles ein falsches Konzept. Naham ijya prajatibhyam tapasho pasamenava tusyayam sarva bhutatma guru shusho sayayata. Naham ijya prajatibhyam. So now you understand? Now we understand the meaning. Naham ijya prajatibhyam tapasho pasamenava tusyayam sarva bhutatma guru shusho sayayata. Now Krishna going to discuss some very, very important event. So jetzt erzählt Krishna einen wichtigen Zeitabschnitt, was sie erlebt haben in der Gurukul. Das ist, warum auch Babaji Maharaj mit dem Sudama Vipra Pastimes angefangen hat, weil das handelt vom Guru Tattva. Und danach kann er über das Uddhav Samvad sprechen. Now Krishna going to remember some past memory. So Krishna erinnert sich jetzt an Krishna going to remember. Opi no smarjati brahman britvam nivasatam guru guru daroischoditan indamanayanena anena kachit. What? Opi no smarjate brahman britvam nivasatam guru guru daroischoditanam guru daroischoditanam indhan anayane kachit. Follow. If you have a very simple idea about Sanskrit, you can understand. What? I am speaking very word by word, very OP. Can you remember? I think you can remember. OP bedeutet, oh, kannst du dich erinnern, sagt jetzt zum Sudama Vipra der Krishna. Smarjate, you can remember. Kannst du dich erinnern, wo wir mit unserem spirituellen Meister zusammengelebt haben? When we two were in Gurukul, you can wir remember zwei the in der past Gurukul incident. waren. You can remember the past incident. You can remember the past incident in Gurukul. Opi no smarjate. You remember that past incident? You can remember what happened? But one day, one thing happened. Opi no smarjate brahman brittam nivasatam guru. When you and me all were in Gurukul, Guru darois choditanam indhan anayane kachit. When the wife of Guru, mane Guru Mata. So wenn die Frau vom Guru, Guru Wife Mata. of Guru we cannot see. This word is you should not use. We can say when Guru Mata. Guru Mata, you know, Guru Mata. When the wife of Gurudev, So wenn die Frau von Gurudev, Guru Mata, Dharma Bhakti von Gurudev, ihr gesagt hat, oh, es gibt kein Holz im Haus. So wie kann man kochen heute? could you please take trouble to go to forest? Kannst du bitte in den Wald gehen und ein bisschen Holz There is organisieren? no fuel. There is no wooden piece. There is no fuel. Could you please take trouble to go to forest to collect some wooden piece? Krishna speaking, yes, why not?
Krishna speaking, why not? Yes, surely. Then with Sudama, Und Krishna sagt, ja, klar kann man gehen. Und mit dem Sudama, mit seinem Freund, ist er dann losgegangen in den Wald. Und dort haben sie jetzt Holz gesammelt. Auch heute in Vrindavan sieht man das, dass die alten Frauen auch in den neuen Wald gehen und das Holz sammeln. Our women here, they cannot take trouble. They are collecting and making bundle and taking in. Oh, here also. Oh, so much trouble there to make chapati. Chapati, you know. They can bring that wooden piece and make chapati. And I used to bake chapati from their Brahman house when I was in Suryakundo, Gokul, Govardhan. Used to Nandagram. So Babaji Maharaj auch hat lange Zeit in Vrindavan gelebt und hat dort von Chapatis gelebt, von den Brajabasis. Always in dream I'm thinking, what a kind of enjoyment I got. I can remember today. Brajavasi Maya mothers, they used to love me. So die Brajavasis, die haben wirklich Liebe gehabt zu ihm. Die haben ihn gerufen, oh Baba, Baba, heute haben wir Paramanna, süßen Reis und der Brajabatis für die. Krishna also going to remember about Gurukul incident. So Krishna erinnert sich auch jetzt an den Gurukul, an seinen Freund, dass sie eines Tages geschickt worden ist in die Welt, um Holz zu sammeln. There is no fuel. We cannot make chapati, sabji. Cannot make. The Krishna is sure. Krishna speaking, So sure. Krishna sagt, sicher kann man gehen, I kein can go Problem. right now. Und geht gleich los. Then with Sudama Vipra, Krishna going to forest. Nachher to ist mit collect, Sudama they're Vipra, collecting, haben sie das wooden Holz piece gesammelt and making bundle. und And haben Bündel gemacht, haben sie in zusammengebunden. the meantime, the condition, natural Und in der calamities Zwischenzeit hat sich ein started. Strong Unwetter wind, and there is lightning angeschlichen in the sky. und es hat There's a Blitzen very angefangen, torrential rain so to stark small zu boys, regnen they're und fearing, die and even, kleinen you Jungen know, haben, cold air es war started kalt going, und they're shaking. sie haben zu Cold, kalt cold, gehabt cold. und haben ein bisschen Because Angst Krishna is gekriegt. not using, using anything. Follow. Cold weather. Then both of them making the bundle of the wooden Also piece sie haben and dann die putting Bündel on head zusammengebunden und haben because sie auf it den is Kopf the dann, item of Guru Seva. weil They das, can put the bundle of, try to understand. Try das to halten realize sie auf dem the Kopf. bundle of wood, you can say, Maharaj, bundle of wood, they can put down. Why they So can einer put it? kann doch sagen, You das can hätten put sie question, halt Maharaj, auch noch bundle of wood, am why they Boden can take ziehen down, they können. can So put warum down nehmen sie es anywhere? doch am, No, it is written. It is the am Kopf? item of Guru Seva. So das ist eben die is the Zutat vom item of Guru Guru Seva. Seva It is the item of Guru Seva. oder We can put ein the bundle Stück on head. Very careful. It is the ihrer item of Guru Guru Seva. Seva. So und deswegen geben sie das auf den Kopf des Holz. Brittam nivashatam guru guru daro ischo choditanam indhan anayane kachit pravishtam maharanyam apatto shumahadija bato varsham abhut tibram nishthura stanet niva. What I speak in word is speak. We enter into forest. We collect our wooden trees, suddenly Sie natural sind im calamities Wald started. und haben There das was a Holz big gesammelt und sound dann of hat es air Regen blowing, angefangen and und we Donnern. fear small boys. Kalt Then there war's was a und- lightning of air, torrential rain, strong wind blow. Ein starker Wind hat blasen. Pravishtam maharanyam apatto shumahadija bato varsham abhut tibram nishchura stanayat niva. Lightning there. And sun god going Die Sonne away. ist auch Sunset, you untergegangen. know sunset? It is very Krishna saying, by the meantime we are waiting for the calamity to come to a stop point.
We are waiting and watching when we are waiting and watching. We are waiting and watching So, sie haben when the eben natural gewartet jetzt, calamity can bis come to a das standstill. Unwetter jetzt vorbei ist. Aber In the es meantime, hat sie sunset, immer weiter we are geregnet. in Und auch die darkness, Sonne all ist to dann where to untergegangen. go, how to survive. Jetzt war es dunkel geworden. Suryas chastam gatostavat tamasha cha brita disha nimnam kulam jalo mayam na pragyayate kenchana. Krishna speaking. When sunset, we are in darkness. Sunset already. Afternoon time gone, sunset, and all So, jetzt war around schon darkness, dunkel. and all around waterlogging. Waterlogging, you know? Überall Waterlogging, you know? war Waterlogging. gewisse, Water all around. hat sich das Oh, Wasser this much water. erhöht. How to go? Also, Suryas chastam. weil Try es so viel Wasser hear war, that dass es nicht pronunciation. alles in die Erde gesickert Suryas ist. chastam gatostavat tamasha cha brita disha nimnam kulam jalo magnam na pragyayate kinchana. Where to go, how to go? So, wohin sollen sie gehen? Was sollen sie Cannot machen? answer, all around water. Überall ist Oh Wasser. my God, all around water. Where to go? We are catching each other. Und sie We are halten catching sich each other gegenseitig here. fest. In fear, vor we lauter catching each Angst. other, small boy, and watching Die kleinen where to Jungen. go, how to go. Und dann fragen sie All sich, water wo sollen wir in jetzt the world, hingehen? They cannot understand. If they put many times it happens so. Many times in the village. In 2020, I was speaking Harikatha in Chaitanya Math. Es ist auch in Many der Chaitanya people, Math einmal Village man, passiert. they're going with cloth up to this water. Up to this water. Up to this water. Tall man up to this water. Sometimes they So, go down. Because there is a ditch. They don't know. Some of them going to take one stick. Tuck. Because if there is one ditch, they can go down. Very careful. Maybe there is ditch. so, wenn da eben so viel Wasser, so Überschwemmung ist, dann kann es tiefere Löcher geben und dann kann es ja passieren. So, Babaji Maharaj hat das auch gesehen in Mayapur, in der Chaitanya Math. Sind die Leute kommen in Stock, dann haben wir immer so vorher geschaut, ob das da jetzt tiefer wird oder ob sie weitergehen können. Also auch die Jungen haben wir jetzt nicht mehr gewusst, weil der Boden alles mit Wasser voll war, überschwemmt war. Bayam Brisham, Brishaha. Brisha, not Vish. Bayam Brisham, Bayam Brisham. If there is any printing mistake, you have to stop and realize what it is. Otherwise meaning can change. Bayam Brisham Tatru Mahanilambuhir Nihannamana Muhurambu Samplabe Disho Abhiditanto Atho Parasparam Bani Grihito Hastaha Pari Babhrimu Aturaha. In the forest, we don't know where to go, how to go. So in dem We are Wald, catching sie wissen each jetzt nicht, wo other sie and hingehen sollen. where to go, Nach links how to oder go. nach We are rechts. wandering here and there. Und sie gehen im Kreis. Gurudev become in full tension. Und Gurudev auch, denkt sich im Ashram, oh, du hast die Kinder geschickt, so jetzt können jetzt in große Schwierigkeiten sein. So vielleicht wilde Tiere können sie überfallen. Oh mein Gott, vielleicht sind sie schon gestorben und Gurudev ist ganz früh am Morgen los und hat ausgerufen, oh, meine Kinder, Krishna, Balaram, Krishna, Sudam. Speaking to wife, you send the small two boys to forest. Now this natural calamity is big problem. Perhaps they have died. Oh, maybe some in forest, some jackal or tiger already eaten them up. Oh my God! In the earth, no cannot So ganz take früh rest am in the Morgen night, ist er los, er hat cannot nicht schlafen take in können. night time and going outside. Und dann Where am is all my Morgen boy? ist er raus und hat gesucht nach den Jungen. Gurudev crying and going Gurudev hat outside in sich search Sorgen of gemacht. disciple.
Etad viditva udite rabau. Etad viditva. Try to pronunciation very clearly. Etad viditva. Viditva. Bengali man, they are speaking very language all wrong. Suppose Bengali man, they are making wrong. They are Bengali. So, They are making. They cannot pronounce. auch einheimische Suppose Bengalis, somebody speaking to me about some Jyoti Mahan. Yoti. Ya, two type of ya. One is Yoti. so And gibt es one so is Cha. Verwirrungen oft, weil auch die bengalischen Leute sprechen das oft nicht richtig aus. Zum Beispiel Jyoti oder Yoti. Yoti bedeutet Sannyasi und Jyoti bedeutet Licht. So, Jyoti Maharaj macht das, wenn einer sagt. Das ist aber falsch, man muss Yoti. Yati Maharaj. Kama. Bengali man speak kama. Kama, you know kama? Kama means excuse. But we should speak chama. Oder Chama. Excuse. Es sind so ein paar Missverständnisse. Bengali meaning chama. It's just chama, not kama. Chama, nicht Kama. Wrong pronunciation. So, das ist die falsche Aussprache. It is written, Tad viditva udite rabau sandipani guru. Tad viditva udite rabau sandipani guru. Anneshamano na shishyana charjo apashad aturano. Aho he putraka juyam ashmadarte ati dukshitaha atma vai praninam preshtaha tam anadritto matparaha vanchakalpadurusya kipasindhi bhavaj patitanam pavana bhavaj. I can explain tomorrow, no time, I forget.